Hallo meine Lieben und willkommen zurück zu einer neuen Pilzrunde von mir hier im Wald. Und heute ist eigentlich ganz gutes Wetter, weil wir haben nicht zu heiß, wir haben nicht zu kalt, es ist trocken und es ist Samstagvormittag. Es ist eigentlich so gut wie keiner hier unterwegs, deswegen können wir auch gleich vor allem in Ruhe mal losgehen und kontrollieren, was die Pilze hier so machen. Also würde ich sagen, wir reden nicht lange und legen direkt los. Let's go! Ja, und wer hätte es gedacht? Ich habe eigentlich überhaupt gar nicht lange jetzt laufen müssen. Es sind gerade mal 2 Meter gewesen. Und ich habe hier schon wirklich den ersten interessanten Pilz gefunden. Den muss ich euch jetzt auch unbedingt mal zeigen. Und seht ihr das? Ein wunderschöner Pilz. Und wenn ich den jetzt mal so von allen Seiten zeige, ist das eine Art Kugelform mit ja so leicht mittelbraun bis hellbrauner Hutoberseite. Und wenn wir jetzt noch ein bisschen weiter runter gucken, dann sieht man auch, seht ihr, dass der am Boden angewachsen ist. Der hat gar keinen Stiel, wie die ganz normalen anderen Pilze. Also, was könnte das für einer sein? Ich werde es euch verraten. Es ist ein Kartoffelbovist. Und dieser Kartoffelbovist ist aus der Bovistenfamilie, aber ist leider nicht essbar, sondern giftig. So, und wenn ich mich jetzt hier mal umgucke, gibt es davon sogar noch mehrere. Hier ein etwas größerer schon. Dann gehen wir ein Stückchen weiter. Der nächste. Und noch einer. Und noch einer. Und egal wo ich hingehe, überall finde ich welche. Also ich würde sagen, wir haben jetzt hier ein komplettes Nest davon. Seht ihr das? Hier ist sogar noch ein ganz kleiner dabei. Also so eine Ansammlung habe ich an einem Fleck ehrlich gesagt auch noch nicht gesehen. So, aber was jetzt auch gerade an diesem Pilz eigentlich interessant ist, das ist die Innenseite. Also die innen der Pilz, die Farbe und die Beschaffenheit. Und deswegen werden wir jetzt einfach mal einen aufschneiden und innen reingucken. So, hier habe ich auch schon mein Messer. Und dann nehmen wir ihn einmal raus. Und man kann auch schon sehen, das Wurzelextrakt, das Myzel, was da dran hängt. Und dass es eine runde Kugel ist. Und diesen schneiden wir jetzt einmal durch. Und gucken uns den jetzt mal von innen an. Und seht ihr das? Der hat von innen eine ganz, ganz dunkle Innenseite. Also das Innere davon ist schon fast schwarz, kann man sagen. Und das zum Beispiel ist auch ein wahnsinnig gutes Merkmal für diesen Kartoffelbovist, wenn er so tiefschwarz innen drin ist. Es gibt ja auch noch andere Boviste zum Beispiel. Und es gibt auch essbare Varianten davon. Dieser hier ist aber definitiv kein Speisepilz, da er giftig ist. Und wie gesagt, diesen kann man gut an dieser dunklen Innenseite erkennen, an dieser Kugelform und natürlich auch hier an dieser braunen Oberfläche, die auch so leicht ein bisschen schuppig aussehen kann. Und wenn ihr diesen gefunden habt, dann ist es auf jeden Fall ein Kartoffelbovist. Und der ist wirklich wunderschön anzugucken, aber bitte nochmal für alle, er ist nicht essbar. Es ist einer der giftigen Kandidaten. Und davon haben wir wirklich genug überall, wie ich gerade gesehen habe. Ja. Und damit kann unser Video auch gerne so weitergehen. Ein wunderschöner erster Fund für jetzt. Dann gucken wir mal weiter, was es noch alles gibt.
Ja, und hier sind wir jetzt angekommen an einem Plätzchen, das ich auch schon mal in einem von meinen Videos gezeigt habe, was eigentlich auch ein wunderschöner Platz ist für Pfifferlinge, die jetzt leider im Moment so nicht zu sehen sind. Also denke ich, müssen wir da einfach mal zu einem anderen Zeitpunkt noch mal gucken. Trotzdem haben mich die Pilze hier aber nicht im Stich gelassen, denn ich habe dafür ein paar andere Kandidaten gefunden, die auch sehr interessant sind. Einmal hier, guckt mal da. Und den habe ich auch in meinem letzten Video schon gezeigt. Wer mein letztes Video also gesehen hat, der wird sich bestimmt daran erinnern. Und da können wir auch mal einen rausnehmen davon. Und seht ihr das? Wie wunderschön weiß der leuchtet. Ein wunderschöner Pilz. Ein sehr, sehr weißer Stiel und auch recht dick. Eine weiße Hutunterseite, diese Lamellen. Und eine weiße Hutoberseite. Und, wer weiß es vielleicht noch? Richtig. Es ist der Pfeffermilchling, der langstielige Pfeffermilchling. Und das ist aber leider kein, ja, man könnte ihn essen. Ich sage, es ist kein genießbarer Pilz, weil er doch sehr scharf ist. Und diese Schärfe nicht von jedem unbedingt verträglich ist. Und in anderen Ländern gibt es durchaus, wie gesagt, habe ich im letzten Video auch schon erwähnt, gibt es Länder, gerade in den osteuropäischen Ländern, Teile, wo dieser Pilz tatsächlich auch bevorzugt gesammelt wird und für Speisezwecke verwendet wird, mit einer besonderen Zubereitung, damit diese Schärfe ein wenig rausgeht. Ich würde es aber, wie gesagt, nicht empfehlen. Für mich ist es kein idealer Speisepilz, weil er eben einfach geschmacklich überhaupt gar nicht überzeugen kann, bei mir zumindest, und womöglicherweise auch Magen-Darm hervorrufen kann. Deswegen besser im Wald belassen und ihn zumindest so bestaunen. Aber wir haben hier tatsächlich auch noch mehrere Exemplare davon. Hier ist einer. Und auch recht groß, wie man sieht. Und der wächst ja bei uns auch relativ häufig. Also es ist jetzt auch gar nicht so ein seltener. Hier ist schon wieder direkt der nächste. Auch wahnsinnig groß. Wunderschön. Der bleibt auch hier, um seine Sporen zu verteilen. Aber auch hier habe ich eigentlich gar nicht damit gerechnet, dass er hier auch wächst. Den habe ich nämlich letztes Jahr hier nicht gesehen. Ist für mich natürlich dann auch schön zu sehen, wie sich hier die Pilze aber auch verteilen oder auch neue Pilze in einem altbekannten Gebiet wachsen. Auch immer ein schönes Erlebnis zu sehen, wie die Vielfalt sich hier auch verändert oder vielleicht auch dazu kommt. Und das ist doch auch ein sehr gutes Zeichen dafür, dass die Natur hier aber auch noch in Ordnung ist. Und so naturbelassen und nicht sämtliche Eingriffe oder hier ist irgendwas rausgerissen, da sind die Bäume gefällt. Der Borkenkäfer zum Beispiel hat vieles zerstört. Und dadurch sind natürlich auch die Böden ganz viel kaputt gegangen. Und ja, jetzt muss ich aber auch dazu sagen, jetzt muss ich hier tatsächlich mal die Kamera drehen. Denn ich habe jetzt tatsächlich schon wieder das nächste entdeckt. Und seht ihr da schon was leuchten? Seht ihr das? Hier im Gestrüpp. Und es sind ein paar wunderschöne gelbe Pilze. Hier sind welche. Oh, und was für große. Seht ihr das? Jetzt hole ich mal einen raus. Und es ist ein wunderschöner Pfifferling. Und in welcher Größe der hier wächst, das ist unglaublich. Also damit habe ich jetzt eigentlich nicht gerechnet, weil ich gar nichts gesehen habe. Aber wenn man eben doch noch mal ein Stückchen weiterläuft, dann sieht man das auch. Wunderschön.
So, und hier habe ich jetzt nochmal einen kleineren Kandidaten davon direkt daneben gefunden. Den kann ich euch jetzt auch nochmal ein bisschen genauer zeigen. Und sieht man nicht immer so deutlich, aber das ist auf jeden Fall der violett-schuppige Pfifferling. Weil wenn er klein ist, dann muss er nicht unbedingt diese violetten Töne haben. Aber hier, man sieht es vielleicht von den Lichtverhältnissen gerade ein bisschen schlecht im Wald, weil gerade so ein bisschen bewölkt ist. Und hier sind so leichte lila Töne von oben. Wenn ich jetzt einmal drunter gucke, seht ihr das? Diese Leisten, diese ganz winzig kleinen Leisten und dieser vor allem auch dicke Stamm da dran. Und wenn man den einmal aufmacht, hat er ein richtig schönes weißes Fleisch. Und wenn man auch einmal daran riecht auch so ein bisschen, man kann es eigentlich schon fast mit einem Aprikosengeruch vergleichen. Also so ein bisschen süßlich aprikosig. Und das ist auf jeden Fall ein wunderbarer, leckerer Pfifferling. Der violette. Und darüber freue ich mich jetzt auf jeden Fall. Und den können wir auch direkt mitnehmen. Und das machen wir jetzt auch. Und guckt mal da. Seht ihr das? Was ich hier entdeckt habe? Ich glaube, es ist ein Täubling. Aber wir gucken uns die Sache mal genauer an. Auf jeden Fall eine sehr, sehr deutliche und leuchtende lila Färbung. Pink-lila. Ich gucke einmal drunter. Und es hat einen wunderschönen weißen Stamm. Und natürlich weiße Lamellen. Und wenn wir jetzt mal den Lamellentest machen, werden wir sehen, ob die kaputt gehen oder relativ flexibel sind. Und sie sind flexibel. So, aber nachdem wir jetzt diesen Täubling hier gesehen haben, den lassen wir jetzt hier auch, weil der ist ja schon ziemlich durch, glaube ich, habe ich hier tatsächlich jetzt das gefunden, wonach ich vorhin schon gesucht habe. Seht ihr das? Da kommt der nächste Pfifferling, dann kommt noch einer und wie schön der leuchtet. Und ich brauche überhaupt gar nicht lange gehen. Seht ihr das? Hier und hier und hier und hier. Und seht ihr, was da hinten alles los ist? Seht ihr das schon? Ich kann das gar nicht fassen. Und hier und hier. Hier unten auch. Und hier eine komplette Ansammlung. Das ist der reinste Wahnsinn. Ich muss aufpassen, wo ich hier hinlaufe, weil hier ist alles voll davon. Hier hinten auch noch. Das ist der Wahnsinn. Das ist der Wahnsinn. Damit habe ich jetzt wirklich nicht gerechnet. Also ich bin vor ein paar Wochen noch hier gewesen, da war hier wirklich gar nichts, rein gar nichts. Und jetzt auf einmal an jeder Ecke. Das ist unglaublich. Das ist wirklich unglaublich. Das ist ein wunderschöner Anblick. Überall so viele auf einen Haufen. Das ist schon Wahnsinn. Ja, und davon können wir uns jetzt die schönsten aussuchen und natürlich einige davon auch mitnehmen. Das ist schon schön. Und ich glaube, ich werde mich auch gleich noch umgucken, ob es hier noch mehr gibt. Denn man sieht die ja meistens eigentlich immer nur so ein bisschen. Guck mal da. Da unten sind auch schon wieder die nächsten kleinen. Das ist Wahnsinn. Und so wie ich das sehe, geht es hier noch viel weiter. Überall. Überall. Ich weiß gar nicht, wo ich hingucken soll. Das ist schon großartig. Und ich glaube, das ist sogar schon eigentlich das Highlight für heute, muss ich sagen.
Damit habe ich auch nicht gerechnet. Ich dachte vielleicht, mal gucken, ein bisschen was. Vor ein paar Wochen war noch nichts. Aber im Moment geben die Pfifferlinge auch richtig Gas bei uns. Also letztes Wochenende, muss ich sagen, nachdem ich mein letztes Video abgedreht hatte, bin ich den Tag danach nochmal in den Wald gegangen. Habe wieder ohne Ende Pfifferlinge gefunden, in einem anderen Waldstück. Und dann in einem komplett anderen Waldstück nochmal wieder ohne Ende Pfifferlinge gefunden. Also deswegen lohnt es sich im Moment auch wirklich rauszugehen und danach zu gucken. Ich weiß nicht, wie es bei euch so in den Wäldern aussieht, woher ihr kommt. Ihr könnt es auch gerne mal in die Kommentare schreiben, wie es bei euch im Moment der Wachstum ist, der Pfifferlinge. Aber ich glaube, gerade sind ideale Zeiten dafür, auch von der Feuchtigkeit. Es regnet immer wieder mal, ist es ein bisschen wärmer, dann regnet es wieder mal, nicht so heiß, nicht so kalt. Und das scheint den Pfifferlingen, glaube ich, gerade sehr gut zu gefallen. Ja, und darüber freue ich mich jetzt und werde mal ein paar mitnehmen. So, jetzt habe ich mal so ein bisschen das Waldstück geändert und bin jetzt allerdings hier auch wieder in einem wunderschönen Laubwald, so ein bisschen auf einer Anhöhe. Und hier habe ich eigentlich die letzten Jahre auch schon so ein bisschen gute Erfahrungen gemacht. Und deswegen wollte ich jetzt hier auch mal wieder gucken, was hier jetzt los ist. Und seht ihr das? Da hat schon wieder irgendeiner was entsorgt. Sieht jetzt aber gar nicht so alt aus eigentlich. Ich weiß nicht, was das sein könnte. Entweder nach Treppe sieht es eigentlich nicht aus, weil die Bretter hier eigentlich so ein bisschen zu dicht aneinander gehämmert worden sind. Vielleicht war es auch irgendwas wie eine Art kleine Brücke, die dann über einen kleinen Bach geführt hat. Zum Beispiel. Könnte sein. Aber auch einfach wieder hier mitten reingeschmissen. Und das verstehe ich zum Beispiel wieder gar nicht. Also das ist ja auch so ein kleines Waldstückchen, wo eigentlich so gut wie keiner unterwegs ist. Vielleicht mal ab und zu ein Traktor, der hier lang fährt, über diese Straße. Oder ein kleines Wegchen. Das ist ja auch schon ziemlich zugewachsen alles. Ja, und dann sieht man hier direkt sowas wieder. Vielleicht war es auch ein Bauer, dem das Waldstück hier gehört, man weiß es ja auch nicht. Aber auch hier treffe ich wieder auf solche Sachen. Ja, und dann würde ich sagen, gucken wir doch mal hier so ein bisschen durch, was wir hier vielleicht gleich finden werden. Und der Boden hier sieht zumindest schon ganz gut aus. Vielleicht haben wir ja Glück und finden hier auch ein paar Pfifferlinge. Oh, aber guck mal da, was hier wächst. Da wachsen die ersten Himbeeren. Und die sind natürlich auch richtig schön. Aber die werde ich jetzt nicht pflücken. Erstens mal, weil die noch ein bisschen unreif sind. Und zweitens mal, die sind sowas von dicht am Boden. Also da könnte auch gut ein Tier dran gewesen sein. Da muss man auch mal immer so ein bisschen aufpassen. Gerade wegen Bandwürmern zum Beispiel. Ist immer so eine Sache. Hier gibt es ganz viele Sträucher eigentlich. Aber, oder auch Tollwut zum Beispiel ist auch so eine Geschichte von Füchsen, die, wo man natürlich auch nicht weiß, wenn die hier rumlaufen, obwohl das eigentlich keine große Gefahr jetzt ist, weil jetzt die Tollwut jetzt hier in diesem Raum eigentlich nicht so verbreitet ist. Aber ich bin bei so Sachen lieber immer ein bisschen vorsichtig. Ich kenne andere Stellen, wo auch Himbeeren, Brombeeren wachsen, die ich dann auch vermehrt mal so ein bisschen sammle, wo ich dann aber auch weiß, die sind auch schon ein bisschen höher, wo die Tiere eigentlich nicht dran gekommen sein könnten. Die kann man natürlich dann immer ohne Bedenken mitnehmen. Seht ihr da? Da sind die nächsten Sträucher. Überall fangen die jetzt an zu wachsen. Ist das nicht schön? Ja, auch eine Frucht aus dem Wald und gesünder könnte es nicht sein. Und lecker. Ja, und hier haben wir jetzt auch wieder so einen Kandidaten. Hier wächst auch wieder ein Kartoffelbovis. Ich zeige ihn mal eben. Auch wunderschön. Aber den haben wir ja auch vorhin schon gezeigt. Und deswegen gucken wir jetzt einfach mal ein bisschen weiter. Ob wir vielleicht hier doch noch das ein oder andere finden werden. Wäre auch ganz schön.
Und jetzt guckt euch mal diese witzige Teekanne hier an. Also ich glaube, die kann man jetzt zum Teekochen nicht mehr wirklich verwenden. Oder zum Kaffeekochen. Würde ich auf gar keinen Fall empfehlen. Weil ich gehe stark davon aus, dass die schon länger hier steht. Die habe ich auch das letzte Mal schon entdeckt, wo ich zuletzt hier gewesen bin. Und vielleicht erfüllt sie ja irgendeinen Zweck, ich weiß es nicht, keine Ahnung. Aber wenn man sich das Ganze mal so anguckt, das ist schon auch ein schönes Bild. Hier dieser wunderschöne abgeschnittene Stamm und diese uralte Teekanne da drauf. Aus anderen Zeiten. Auch sehr schön. Hier vorne ein Loch. Sieht aber auch so ein bisschen aus, als wenn das einer reingeschnitten hat, das Loch. Vielleicht ist es ja auch für Bienen zum Beispiel, die sich dann da drin ihr Nest bauen können. Aber es sind ja keine Bienen drin. Also ich weiß es gar nicht. Hier ist auch schon ein Loch, aber das sieht eher aus wie reingefressen mit der Zeit. Interessant, wenn man da jetzt mal reinleuchten könnte, um zu gucken, was da ist. Keine Ahnung. Ja, aber da kann man auch mal wieder sehen, was man im Wald alles finden kann, womit man gar nicht rechnen würde. Und so Sachen finde ich eigentlich immer regelmäßig. Fast in jedem Wald, wo ich unterwegs bin. Aber auch echt faszinierend. So, und damit gehen wir jetzt noch ein Stückchen weiter. Ja, irgendwie ist jetzt gerade hier leider nicht so viel los in diesem Waldstück. Obwohl meine Hoffnung jetzt eigentlich so ein bisschen größer gewesen ist, dass jetzt hier auch noch was kommt. Der Boden ist eigentlich auch ideal für Pfifferlinge, aber ja, man kann sich da eben auch mal manchmal so ein bisschen täuschen. Boden ist ja nicht gleich Boden, auch wenn er vielleicht gleich aussieht, fast dieselbe Beschaffenheit hat. Aber die Pilze machen eben, was sie wollen. Und hier im Moment habe ich das Gefühl, dass die nicht so wollen. Ja, kann eben auch vorkommen. Aber wir gucken noch ein Stückchen weiter. Ja, und guckt euch das mal an. Hier sind tatsächlich noch mehr Kartoffelboviste. Hier ist einer, hier sind zwei, hier ist einer und hier ist einer. Also irgendwie scheinen die hier überall ist auch echt extrem gut zu wachsen. Das muss man schon mal sagen. Ja, dafür scheint der Boden wirklich ideal zu sein im Moment. So, jetzt muss ich allerdings auch mal aufpassen, wo ich so ein bisschen hingehe, weil ich habe da nämlich was entdeckt, was ich euch auch unbedingt noch mal zeigen wollte. Und zwar ein Wagen da oben. Fragt mich nicht, was das für einer ist. Ich habe keine Ahnung oder warum der da oben abgestellt worden ist. Aber sieht schon ziemlich interessant aus. Vielleicht können wir ja hier irgendwo durchklettern. Aber das sieht schon alles ein bisschen zugewachsen. Ich will jetzt auch nicht fliegen. Aber guckt euch den mal an. Da oben. Warum der überhaupt da oben steht, ich habe keine Ahnung. Oder wer den ja abgestellt hat mit so einer kleinen Luke. Vielleicht ist es auch ein kleiner Jagdstand. Könnte auch sein. Dass sich da nachts irgendwo einer reinsetzt, ein Jäger, oder in der Dämmerung und dann die Tiere hier beobachtet. Weil wenn man dann von oben hier so runter guckt, hat man einen guten Überblick. Vor allem ist es ein wahnsinnig großes Waldstück. Also hier kommen nachts auch wirklich viele Tiere raus. Und kann gut sein, dass das dafür da ist. Ich weiß es nicht. Aber echt interessant. Also so ein Wagen oder Wagenhäuschen
Weil das ist auf jeden Fall ein Anhänger, das sieht man. Da sind vielleicht auf der Kamera nicht unbedingt, aber unten dran sind Räder. Das hat hier einer hergeschoben. Habe ich so auch noch nicht gesehen. Eine gute Frage. Oder ein kleines Bienenhaus, kann auch sein, aber so mitten im Wald. Ein bisschen merkwürdig. Irgendeinen Zweck muss es ja haben. Schön. So, meine Lieben. Ja, hier habe ich jetzt leider eben nicht mehr wirklich viel gefunden. Naja gut, was heißt nicht viel? Einen Wagen haben wir noch gefunden, so einen alten. Immer noch fragwürdig, was das für einer ist. Oder die alte Teekanne zum Beispiel, die ich jetzt persönlich eigentlich sehr schön fand. So mitten im Wald. Hat auch so ein bisschen Nostalgisches gehabt. Und ja, aber wir haben ja auch wirklich vorhin wahnsinniges Glück gehabt mit den ganzen Pfifferlingen, womit ich ja wirklich nicht gerechnet habe. Allerdings wird jetzt langsam auch schon wieder ein bisschen wärmer. Also wir haben jetzt auch schon mittags und die Sonne kommt jetzt auch langsam wieder raus. Ja, und es sind jetzt schon 24 Grad. Sieht man vielleicht auch ein bisschen am Schwitzen. Aber war trotzdem eine wunderschöne Waldrunde heute gewesen. Ich hoffe, dass es euch genauso gefallen hat wie mir. Und ja, wenn ihr wollt, dann lasst doch gerne mal ein Like da. Da würde ich mich sehr darüber freuen. Oder schreibt doch auch einfach mal einen Kommentar, wie es euch gefallen hat. Oder ihr könnt mir auch einfach ein kostenloses Abo dalassen, was euch nichts kostet und mir auch ein bisschen weiterhilft. Ja, und damit ich auch in Zukunft euch viele schöne Videos noch zeigen kann, was mich sehr motiviert. Und in diesem Sinne würde ich sagen, wünsche ich euch jetzt ein wunderschönes Wochenende und wir sehen uns in meinem nächsten Video. Macht es gut und bis bald!